Der Sonax Pflegeratgeber Das Sonax Felgenreiniger Gel ist ein hochwirksamer Reiniger mit kraftvoller Gelformel. Besonders die Räder haben nach einem langen Winter gelitten. Bremsstaub, Salz und Schnee haben ihre Spuren hinterlassen. Der Reifenwechsel ist der ideale Zeitpunkt, um mit dem Sonax Felgenreiniger Gel zwei Fliegen mit einer Klappe zu schlagen. Der Wintersatz wird gereinigt vor der Einlagerung. Die Sommerräder werden so behandelt, dass sie sauber in die Saison starten. Das Sonax Felgenreiniger Gel entfernt schnell und mühelos selbst hartnäckigste Verschmutzungen, wie eingebrannten Bremsstaub, Ölrückstände sowie sonstigen Straßenschmutz von allen Stahl- und Leichtmetallfelgen. Es ist säurefrei und pH-neutral, dadurch besonders schonend und materialverträglich gegenüber allen Kunststoff-Lack- und Metallteilen. Die Verfärbung des Reinigers von grünlich nach rötlich signalisiert das aktive Lösen des Schmutzes von der Felge und ermöglicht so eine optische Kontrolle seiner Wirkungskraft. Dabei hat das Gel einen angenehmen Zitrusduft. Schwer zugängliche Stellen auf den Felgen erreicht man besonders einfach mit der Sonax Felgenbürste Ultrasoft. Mit dem Hochdruckreiniger werden die Felgen danach abgespritzt, anschließend mit einem Tuch getrocknet. Der Sonax Pflegeratgeber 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 Der Sonax Pflegeratgeber